Hallo und herzlich willkommen, liebe Freunde der virtuellen Landwirtschaft. Genau. Heute habe ich einen neuen Mod für euch. Ein Brandner TR 1000. Nee, ja, nee. 141, also 10041, 10.041, genau. Oder? Ja, 10.041, genau. Und ja, der ist halt ein bisschen größer als der Standard Brandner. Hier sieht man auch noch ein bisschen die Zahl durch. Ja, ein bisschen größer, ein bisschen mehr Ladevolumen. Man kann auch wieder die Farbe auswählen, in welcher man ihn haben möchte. Also Lichter gehen. Ja gut, das ist jetzt das Arbeitslicht vom Traktor. Blinker gehen auch. Links, rechts, Mitte. Links, rechts, Warnblinker. Jo, schauen wir noch schnell den Shop. Und ich glaube, das war es dann auch. So ein kurzer Mod-Test. So mal schnell, ne? Falls man jetzt dringend einen Kipper sucht. Ein bisschen größeren. Ja, 12 Tonnen und 57 Kilo. Also nicht ganz 13 Tonnen. 12 Dreiviertel Tonnen Ladevolumen und ja, er kann eine Menge laden, also eine Menge Sorten. Also Weizen, Mais, Raps und den Rest sieht ja alles selbst, brauche ich jetzt nicht alles aufzählen. Kartoffeln und Rüben, glaube ich. Ja, Rüben, alles Mögliche. Genau, hier kann man halt wieder die ganze Farbe wählen und die Standardfarbe kann man hier auch wählen. Ist ja logisch, das Brandner Grün, wie man es so kennt. Ja, das war es jetzt auch mal gewesen. Also noch eine kurze Bewertung zur Textur. Finde ich sehr schön, auch wenn man den alten Skin noch durchsieht. Aber ist ja nicht so schlimm. Schön gelöst. Mit Reifen, wie heißen sie? Egal, wisst ihr ja, die gelben Teile. Reifenstopper oder fällt mir jetzt gerade nicht ein. Die gehen dann beim Ankuppeln halt wieder weg. Komischerweise nur auf dem rechten Reifen, aber naja, egal. Ich glaube, das ist beim Original auch so, ich bin mir jetzt nicht sicher, aber naja, wollte ich nur kurz vorstellen. Bis zur nächsten Mod-Vorstellung und bis dann, ciao. Liken, bewerten, abonnieren, kommentieren etc. pp. Nicht vergessen. Und wenn ihr euch der Mod gefällt, downloaden. Jo, wie immer, Download-Link in der Beschreibung. Bis zum nächsten Mal und ciao.